Er zerrt dich jede Nacht durch die Hölle. Du willst dich schützen? Vergiss es. Du drehst ihn auf die Seite und hoffst. Doch du kämpfst gegen Dämonen. Fliehen ist zwecklos. Du kannst dem Terror nicht entkommen. Wie laut ist der Facker? 100 Dezibel. Ruhestörung. Es reicht. Du kennst nur noch einen Ausweg. Man wird Verständnis haben. Du kannst ihn nicht töten. Er ist hilflos. Und auf einmal ist es still. Quälend still. Oh Gott, er ist tot. Alle werden denken, dass du ihn... Du gibst auf. Ich habe total beschissen geschlafen.